Das Leben ist kostbar und viel zu kurz. Danny, dein Vater ist gestorben. Du musst jetzt nach Hause kommen. Danny ist hier. Das letzte Mal, als wir hier waren, haben Susu und ich gerade unser Abi gemacht. Das ist ewig her. Das kann man alles tun für dich. Susu schaut sich noch genauso an wie früher. Ich habe keine so glücklich wie mit dir. Also du gehst hier weg? Also für immer? Nein, Tom, ich bin nicht du. Für mich ist der Mittelpunkt der Welt nicht im Nirgendwo. Mann, was ist denn so schlimm daran? Ich bin hier glücklich, ey. Ich will mehr als ein Haus und Nachbarn und Kleinwagen, Schrebergarten, diesen ganzen Quatsch. Ich will... Was willst du denn? Ich weiß überhaupt nicht, was mein verficktes Leben überhaupt noch ist. Ich weiß überhaupt nicht, was ich machen soll. Ich will tiefere Spuren hinterlassen. Alles ist viel schneller geworden. Wie läuft uns eigentlich bei dir mit dem Studium? Keine Ahnung, Mann. Das Leben kann so kurz sein, das wissen wir beide doch am besten. Mann, in unserem Alter hatten unsere Eltern schon Kinder. Ich will mein Leben leben. Das will ich doch auch. Mit dir. Ich träume es nur dir anfangen. Wenn du nur dieses eine Leben hast, was willst du tun mit dem Rest deiner Zeit? Ich träume es nur dir anfangen.